Und jetzt wieder eine neue Folge vom Schnarchboot mit jede Menge Prominente, die nicht genannt werden wollen, weil sich ihre Psychiater bereits erschossen haben. Wir wünschen Ihnen bei der jetzigen Folge viel Spaß. Heute willst du eine Eistüte? Achtung, Achtung, alles aufpassen. Ich bin die Vertretung vom Sprecher. Ich soll euch sagen, dass der Dokumentarfilm Wie lebe ich hygienisch am reinsten entfällt, weil keiner hat wirklich Interesse. Na, endlich Feierabend. Die Predigt heute über das Liebesleben der Parkbänke. Am Ende eines langen Winters war so anstrengend, als würde es mich interessieren. Aber jetzt mache ich mir einen schönen Abend. Hey, kannst du nicht leise sein? Genau, man könnte dich hören und dann kommen die Bullen, ich meine die Polypen. Was macht ihr in meinem Beichtstuhl? Wir verstecken uns. Ah, ihr versteckt euch. Hörst du ihm wieder nicht zu? Das hat er doch gerade gesagt. Ich wollte doch nur sicher gehen, dass ich gehört habe, was ich gehört habe. Hoffentlich hat er nicht gehört, was ich gehört habe. Sonst würde er nämlich weinen. Was hast du denn wieder gehört? Naja, Kuno hat mir erzählt, dass ihm Curry verklickert hat, dass er von der Queen erfahren hat, dass der Captain ein Fax von Ramsey erhalten hat, der darin berichtet, dass Hank in einer Symbiose mit Piotr Schnidlwinski das Statement von Igo verarbeitet hat, indem er gesagt hat, dass Alexanders Predigten genauso interessant sind, wie eine Warze am Gesäßbereich seines Glockengeläuts ist. Was? Eine Warze an dieser Stelle braucht kein Mensch. Aber die Predigt von ihm nur auch nicht. Und aus diesem Grund würde er weinen. Und warum versteckt ihr euch jetzt hier? In der Bordeisdiele ist eine Panne passiert. Ah, was ist passiert? Also die Lass haben... mich lieber reden. Nicht so laut. Man könnte es noch hören. Na, schon besser. Jedenfalls wurde eine Lieferung, die für uns war, an die Eisdiele geliefert. Das wurde als Milchpulver ins Speiseeis gemischt. Und jetzt sind die Kunden auf den Schiffsbaum geklettert und haben dort eine bunte Flagge gehisst. Wieso bunt? Die sahen nur noch Farben. Jetzt hat die Polizei die Eisdiele geschlossen und sucht nach uns auf dem ganzen Schiff. Darum verstecken wir uns hier. Ah, ich verstehe. Aufmachen, hier ist die Polizei. Was sollen wir jetzt tun? Leise sein. Ist da jemand? Keiner zu Hause. Oh Marvin, du bist so ein blöder Idiot. Wieso? Ich hab doch gerufen, dass keiner zu Hause ist. Oh, Trottel. Naja, wenn keiner zu Hause ist, dann komme ich halt wieder, wenn jemand da ist. Die Polizei ist doch dümmer, als die Bullen erlauben. Vielleicht sollten die sich einfach verpissen und über Popeyes Pfeife nachdenken. Das werden die nicht machen. Und warum nicht? Ja, weil trockener Spinat in einer hölzernen Pfeife einfach nicht brennen will. Oh mein Gott, dann sollen sie ins Wasser gehen. La,